Als was schaffst du? Als Hotelfachmann. Ah, den ganzen Tag putzen. Nicht den ganzen Tag. Das ganze Jahr. Zimmerservice! Hey, geht's noch? Gehen Sie raus! Das Do Not Disturb Schildli sollte man aufhängen. So wie ich mich behalte. Ich erzähle dir eine Geschichte, aber nach dem Essen ist eben ein bisschen grusig. Ich habe schon Kacke in der Badwanne von den Gästen gesehen. Mich schockt nichts mehr. Erzähl. Was könnte ich ausser Arbeitskleider und Pyjama mal wieder anziehen? Ich rasiere mir eine Glatze. Wie kommst du jetzt auf das? Das lenkt von meinen Augenringen ab. Ich bin ein Multitask-Talent. Wieso? Ja, ich arbeite in drei verschiedenen Abteilungen und brülle dabei gleichzeitig. Was? Ich soll heute für jemanden einspringen, obwohl ich frei habe? Ach, kein Stress. Ich verzichte gerne auf mein inexistentes Privatleben. Wie geht's dir? Ich habe mehr Überstunden als meine Chefin. Langt dir das als Antwort? Wenigstens bekommst du Trinkgeld. Trinkgeld müssen wir abgeben. Genauso wie unsere Seele. So, endlich Feierabend. Halt, es warten noch 100 Zimmer, die müssen bezogen werden. Und Besteck polieren nicht vergessen. Und danach an die Rezeption. Hopp, hopp.